Sommerpause, bitch. Habe, ich bin's, der Birger. Holy shit, bin ich gut gelaunt. Kennst des Gefühl, wenn di der Chef onen Tag früher in Urlaub schickt? Das nächste ist, das erste Mal in meinem Arbeitsleben hab ich 3 Wochen am Stück Urlaub. Und darum heißt's jetzt Sommerpause, Freunde der Sonne, Freunde des billigen Alkohols, Vollbier-Squad und seit gestern auch so ein bissel Vollfleisch-Squad. Hier kommt das angekündigte Uncut, mal schnell zammgewursteltes Video als kleine Ansage, damit nicht der Erste nächsten Mittwoch oder nächsten Montag schon wieder kommt: „Du, is heit koi Stream?“ Nein! Sommerpause! Ja, warum eigentlich? Weil ich... Warum eigentlich? Gute Frage. Weil es einfach einmal sein muss. Ja, und zwar gepflegte 3,5 Wochen lang. Am 9. September geht's wieder weiter. Dass ihr das aber nicht vergesst, weil ich manchmal das Gefühl hab, dass einige eine Aufmerksamkeitsspanne von einer Klorolle haben, mach ich euch ein kleines Video, wann's weitergeht, wie's weitergeht. Ich hab auch eine kleine Überraschung, die hab ich gestern im Stream schon hergezeigt, die zeig ich jetzt noch nicht her, sondern erst, wenn's wieder weitergeht. Das darf dann am Sonntag, am 8. September kommen. Schauen wir mal, irgendwann, dann sehen wir schon, oder ich schalte einfach am Montag einen Stream, das werden wir dann schon sehen. Ich sag's euch ganz ehrlich, ich werde in den 3,5 Wochen so wenig tun, wie ich noch nie in meinem Leben getan hab. Ich tu so schon nicht viel. Aber da, heilige Scheiße, werd ich wenig tun. Ich fahr nirgendwo hin, höchstwahrscheinlich, außer mir kommt spontan die Idee so, hey, 5 vor 12, keine Ahnung, fliegen wir fort. Ansonsten kommt am 27. August WoW Classic, da werd ich einigermaßen einisuchteln ins Viech, fürchte ich. Und bis dahin tu ich absolut gar nix. Ich versuche mich so weit zu entfernen von dem Kasten, wie es irgendwie geht, bis dahin, bis WoW Classic kommt. Ansonsten schau ich mal noch, ob ich's irgendwie schaff, zum Baden zu kommen, weil da, ich mein, siehst es ja selber, überall hängen ein paar so Fransen davon und so weiter, das muss ich auch irgendwann einmal geendt haben. Ja, was soll ich jetzt noch sonst dazu sagen? Mag ich di schon nimmer lang voll labern, ne? Freunde der Sonne, Sommerpause ist am 9. September, sehen wir uns wieder. Wie in gewohnter alter Frische um 20 Uhr am Montag und dann wird gezockt und blätschmerzt und mehrere Videos kommen. Na, hab ich euch gestern auch schon versprochen, es kommt eine How-to-Grillen-Staffel und was weiß ich, was alles, leckt's mir am Arsch, ich schleich mich jetzt davon, haut euch rein, hab die Ehre. Urlaub ist wirklich, mua, va bene, sciattrullo, va bene, a finire sciocche, va bene. Oje!